Ich verrate kein Wort. Jetzt mal ehrlich. Jedes Pony in Ponyville, weißt du... Twilight! Du hast Spike versprochen, es für dich zu behalten. Er vertraut dir. Wenn man das Vertrauen eines Freundes verliert, kann man einen Freund verlieren. Für immer. Aber... Für immer und ewig! Meine Lippen sind versiegelt. Rarity, Fluttershy ist deine Freundin. Ja, ich weiß, ich weiß. Ich sollte mich auch für sie freuen, aber stattdessen bin ich... ...eifersüchtig. Versprich mir, ihr nicht zu sagen, was ich empfinde. Bitte, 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 bitte. Nicht! Gut, du hast mein Wort. Wenn man das Vertrauen eines Freundes verliert, kann man einen Freund verlieren. Und ewig! Kann ich mich dir anvertrauen? Natürlich. Versprich mir es, Rarity, nicht zu erzählen. Ich schwöre es. Den Pinkie Pie schwur? Hand aufs Herz, kannst mir vertrauen, will mir sonst ein Muffin ins Auge hauen. Ah! Oh! Oh, wirklich? Wow! Soll ich dir was verraten? Rarity? Oh, was wolltest du sagen? Immer und ewig. Ach, nichts. Rarity hat mir selbst gesagt... Super lecker! Aber du darfst niemandem was verraten. Versprich mir, dass du es für dich behältst. Also, soll das ein Versprechen sein, oder eher nicht? Äh, ja! War doch offensichtlich. Dreißverschlüsse mit dem Mund, Mund abgeschlossen und ein Loch gegraben, Schlüsse reingeschmissen und dann schnell ein Haus auf dem Loch gebaut. Und dann bin ich in das Haus eingezogen. Ganz offensichtlich. Spike ist in Rarity verliebt! Und dabei hast du so lange durchgehalten.